es ist ja frühlingstemperaturen obwohl wir jetzt dezember haben was mich dann darauf gebracht hat mir mal gedanken über die winterreifenpflicht zu machen also ich finde hier total blödsinnig angeblich sollen winterreifen ja im winter besser sein jetzt ist aber die frage was ist eigentlich in deutschland winter also früher so wie ich noch so war haben wir immer gesagt wenn die bahn nicht mehr fährt ist der winter so hat dass man das auto auch besser stehen lässt ja wenn man das auf heute umsetzt dann haben wir ja eigentlich irgendwie so gefühlt 13 monate winter im jahr wenn die bahn nicht fährt also das kann dann schon mal keine begründung für winterreifen sein was ich auch merkwürdig finde die meisten unfälle im winter passieren mit winterreifen was nutzen die dinge also sie produzieren mehr unfälle weil wenn die meisten unfälle mit winterreifen im winter passieren ist doch klar die dinge bewirken nichts positives sonst gibt es weniger unfälle mit winterreifen hat das sollte man vielleicht auch mal überlegen und dann ist noch die frage muss ich mir wirklich alles vorschreiben lassen was nutzen mir im winter die winterreifen wenn das auto nur im sommer angemeldet ist weil sie ein saison kennzeichen hat warum soll ich dann winterreifen kaufen ist doch totaler blödsinn und versuch mal für ein motorrad winterreifen zu kriegen oder für ein fahrrad oder für ein e-scooter also da hast du dann doch schon echte probleme aber der autofahrer der muss natürlich winterreifen drauf machen auch wenn der winter hier dann eigentlich gar nicht existiert wenn das hier mehr im frühling ist aber nein ist ja okay also macht was ihr wollt ich habe auch keine winterreifen auf dem auto ich habe nämlich ganz jahresreifen und da kann es selbst dann im juli schneiden und dann nutzen die dinger vielleicht auch was oder auch nicht wie gesagt unter statistik so macht was ihr wollt ich genieße jetzt das schöne wetter hier ich hoffe die sonne kommt noch ein bisschen raus dass ich noch ein bisschen braun wert außer von der schokolade von der weihnachtsmänner um mund rum und freut euch auf weihnachten